Hi Leute, ich bin Amazing Ace und das ist Stridor aus der Masters of the Universe Origins Reihe. Ja Leute, seit langem wieder ein Video, demnächst folgen auch mehr. Kurze Story, ich bin momentan ziemlich eingespannt und bin am Lernen und für meine Weiterbildung im Bereich 3D Game Design. Ich freue mich, dass wieder Dinge angekommen sind, die ich letztes Jahr bestellt habe, und in diesem Fall hier ist es Stridor. Stridor, das Pferd der Guten, das Roboterpferd der Masters, und wenn wir uns die Packung ansehen, erinnert uns auch wieder alles an Altbekanntes. Wir sehen hier vorne schon He-Man im Kampf zusammen mit Fisto. Fisto verbinde ich immer mit Stridor, und hier im Kampf gegen Skeletor und Screech. Und oben haben wir noch einen geflügelten. Ich weiß nicht, ob es Stratos ist oder ich habe keine Ahnung. In der Fensterbox sehen wir schon Stridor und auf der Seite ein paar Drachen. Hier ein Drache, und auf der Rückseite haben wir dann ein schönes Artwork. Soa bewaffnet hier, He-Man auf Stridor im Hintergrund, Castle Grayskull und wie immer ein schöner Hintergrund, der mit Planeten geschmückt ist. Hier hinten sehen wir nochmal Stridor mit der mitgelieferten Platte, und diese kann auch bei Castle Grayskull angewendet werden. Und wir sehen hier die Figuren aus Wave 7. Oh je, ich bin erst bei Wave 6, wurde mir jetzt erst geliefert, berichte ich auch noch drüber. Aber daraus haben wir schon Stridor, und auch Flying Fists He-Man habe ich bestellt und sollte demnächst, hoffe ich, ankommen. Dann werden wir uns Stridor näher ansehen und ich bin gespannt. So Leute, jetzt haben wir Stridor befreit und ich kann euch sagen, natürlich Stück Plastik, relativ leicht ist es, aber wie immer vollkommen in Ordnung. Der Preis übrigens war 29,99 € bei Amazon, und wir gehen auch gleich mal über und messen Stridor einmal. Und wir haben hier eine Höhe, wir nehmen mal diese Höhe von ca. 19 cm und von Ende bis vorne ca. 29 cm. Also schon ordentlich, und eine Breite nehmen wir auch mal von 8,5 cm. Und Stridor wiege ich jetzt ohne Zubehör, und wir haben hier 285 Gramm. Also für so ein großes, relativ großes, also relativ leicht, hohles Plastik, lasst es nicht aus gewisser Höhe runterfallen, dann wird es zerbersten. Aber gut, also auf den ersten Blick ist es trotzdem schon von der Haptik völlig in Ordnung. Und da wir hier allgemein durchgefärbte Plastikteile haben, müssen wir hier, was Übermalungen angehen, nicht so viel befürchten. Die Augen in Blau, in Metallic Blau, und auch die silbernen Parts sind hier schön gelungen. Auch hier auf den Seiten wirklich top. Also da gibt es gar nichts zu sagen. Das ist wirklich gut gelungen. Und auch die Aufkleber hier an der Seite, hinten und hier vorne ist schon ein bisschen wellig. Wir kennen es, hier vorne natürlich auch, wir kennen es von Stridor, von den Pferden früher, dass die Aufkleber genauso wie bei den anderen Fahrzeugen relativ schnell sich verflüssigen, abgehen können, wenn wir damit natürlich spielen. Wenn es im Schrank steht, sollte es ein paar Tage doch halten. Wir hoffen es mal. Stridor hat von vornherein seinen Kopfschutz bei, der über die Ohren gestülpt wird, ein flexibles Plastikteil ist. Wir können den Kopf bewegen, von unten nach oben.
Und ihr habt auch hier eine 360 Grad Drehung. Und das Schöne ist, der Hals lässt sich bewegen und der Kopf lässt sich einzeln bewegen. Und ihr habt hier die Möglichkeit, was ich auch schön finde, die Füße sind beweglich von vorne nach hinten, genauso wie der Unterschenkel und der obere Beinbereich lässt sich auch bewegen. Also das Ganze auch ziemlich fest, finde ich richtig gut. Und hinten hört ihr die Rastung, also das wirklich fest. Das für mich immer ein Pluspunkt, wenn nichts von vornherein rumschlabbert, wackelt. Wir haben hier hinten seine Laserkanone, auch die sitzt wirklich fest mit ganz leichten Rastungen und auch sein Schweif, Pferdeschwanz, könnt ihr leicht bewegen, aber es gibt so leichte Knackgeräusche, übertreib's nicht. Ja, sonst habt ihr es in der Hand. Also das in diesem Radius zu bewegen. Wir haben hier unten natürlich ein Loch. Da wird die Halterung erstmal in Position hier wieder bringen. So, also von der Posengestaltung ist das Ganze definitiv schon mal richtig cool. Das gefällt mir, das ist gut. Und kommen wir zum Zubehör. Wir haben eine Leine und diese wird vorne in den Mund gesteckt. Dieser ist übrigens klapp- und bewegbar. Ihr hört es, es schnappt durch eine Feder zu. Dort kommt das Mundstück rein. Wir haben eine weitere Haube, eine Kampfhaube, einen Kampfschutz, eine Kampfmaske würde ich sagen, mit einem Horn. Und auch hier ist es aus beweglichem Plastik. Das setzen wir mal auf und schon ist Stridor gepanzert und fertig für den Kampf. Sieht top aus, sitzt definitiv fest, Leute. Wir haben natürlich die zwei Frontkanonen, die an die Seite eingesteckt werden. So. Also natürlich mit der dicken Seite rein. Müsste Kraft aufwenden. Übrigens der Gegenspieler von Stridor ist natürlich Nightstalker. Das ist dann Skeletors Variante. Und ich nehme mal ganz stark an, dass diese natürlich auch noch kommen wird. Was mich definitiv freut, wenn es denn dann soweit ist. Und auch die Kanonen passen hervorragend, sehen top aus. Und wir haben hier einen kleinen Zaun, an den Stridor festgemacht werden kann oder der Optik wegen. Und wie immer, diesen Pin, den kennen wir auch schon von dem Windrider. Unten einstecken, schon drin. Dieser ist drehbar, rastet auch ein. Und so können wir nämlich Stridor positionieren. Ja, das Ganze machen wir mal. Das Ganze sitzt nämlich immer ziemlich fest. So. Und hier, wie ihr seht, kann Stridor schön positioniert werden. Erinnert mich, auch wenn es nicht Stridor war, an die Folge 19, das Dämonenpferd, das auch in dieser Art von Stellung ist, steht. Und das, Leute, einfach top gelungen. Und für mich, wie ich euch gesagt habe, gehört Fisto einfach zu Stridor. Man hat ihn schon oft gesehen. Fisto mit Stridor auf Bildern. Für mich gehören die beiden einfach zusammen. Natürlich könnt ihr reinsetzen, wen ihr wollt. Aber für mich
wird es nun Fisto sein, der hier doch eine Top-Figur macht. Also Leute, das ist ein Bericht zu Strider. Was sagt ihr dazu? Haut mir das unten in die Kommentare. Und demnächst noch die Wave 6. Ich weiß, dass einige Kollegen schon die Wave 6 länger haben, Zeit hatten. Es kommt aber einiges, die Wave 6, wie gesagt, werde ich euch noch vorstellen. Einiges aus dem Predator- und Alien-Universum. Und es kommt auch noch ein Scareglow. Also Leute, ich freue mich, wenn ihr wieder dabei seid. Schreibt mir unten rein, was ihr dazu sagt. Und bis demnächst. Let's collect.